Wenn Bern sagt, wir sind noch nicht überm Berg, dann seid ihr souverän. Ja, wenn nicht drüber, dann halt unten durch, Gopfertori. Für etwas haben wir ja die zwei Scheisslöcher gezahlt. Und meine zweite Wohnung, die zahle ich auch. Ich meine, das ist mein Ei, also mein Eigentum ist das im Fall. Und ich will mein Chianti saufen, nicht nur so eine billige Flasche Cassis. Und mein Chassis habe im Fall auch poliert. Und wenn ich im Stau stehen, dann will ich im Stau stehen. Für etwas habe ich ja das hure Hörbuch gekauft von Paulo Coelho. Ich sage nur Fridays for Hubraum, mit meinem Karren. Ich meine, es heisst ja schliesslich Karfreitag. Ja, zuerst kommt so eine kleine schwedische Göre und nachher noch ein paar noch kleinere chinesische Viren. Ich lasse mir doch nicht von irgendwelchen Ausländern verbieten, mein Risotto zu fressen und mein Boccalino zu saufen am Lago di Maggiore, Lugano, an der Verzasca Brücke gumpen. Und weißt du, die Bella Regata, Ciao Bambino und die Über Gotthard fliegen die Viren, ja fliegen die Viren, die kommen Viren. Drum sollst du über Ostern halt daheim feiern e non uscire in Ticino.